Like a Hellcat Yo Leute, Willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal Wir spielen heute Helclean Rising Das ist ein kleines Spiel für unterwegs, finde ich zumindest Manchmal sind einfach auch in Sucht und das durch Ja, ich benutze das für unterwegs Immer so mal, ich war ja früher mal Bus zur Schule Das ist eigentlich ganz cool Ja, du kannst halt, du hast halt verschiedene Stufen, die du einstellen kannst Es gibt doch ganz schön viele Und ich habe sogar damals sogar die Demo-Version gespielt Die war noch nicht so ausgeklügelt Also hier fängst du an im Hügelland mit dem Fahrzeug, mit dem Jeep Es gibt doch wirklich so viele Fahrzeuge Es gibt auch jetzt, ähm, Helclean Rising 2 Das ist auch ein ganz cooles Spiel Auch einmal angespielt, finde ich alles nicht so gut Ganz einfach den Wagen tunen Was ich schnell machen werde Ja Und ich habe gesehen, mein letztes YouTubers Live-Video kam richtig gut an Da ich mich richtig drüber gefreut, dass es ankam Was ist das für ein Scheiß, Alter? Ja, ich fand einfach schön, dass ich jetzt immer noch feiere, dass ich das Projekt mache Aber es kommt bestimmt am Wochenende das nächste Video von Dem YouTubers Live Also letztens habe ich meinen PC aufgegriffen und da war wirklich einfach mein Speicherplatz Zwischendurch, weil ich hoffe, was jetzt mit dem Video nicht passiert Dann starten wir mal noch eine Hügelland, das ist so zwischendurch mal Ich probiere jetzt bei Level 5, Range 1000 Meter Also 1 Kilometer Muss ich hier fahren Um mein Level abzukriegen Dann fahren wir mal eine Runde Musik I am believing that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big, big fight. I am believing that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big, big fight, I am believing that tonight's gonna be the big, big fight. I am believing that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big, big fight, I am believing that tonight's gonna be the big, big fight. I am believing that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big fight. Let's go, fetch up my sword, hatch flight off, mine underground, gonna take you out, fight till the end, me and my friends. I am believing that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big fight, that tonight's gonna be the big, big fight, that tonight's gonna be the big, big fight. Stuck up on armor Never end up We're hard as diamonds Let's wreck it up We'll know what hit em Let's have some fun We're pumped and ready So bring it on Snatch out my sword Hands fly off Mine Undercrown Gonna take you out Fight till the end Me and my friends So what you got We're gonna bring it tonight Let's bring it Let's bring it Let's bring it We'll bring it on Let's bring it Let's bring it Let's bring it Let's bring it Let's light you up, tonight we attack Time is up Gonna leave you in blue and black Mess with me, mess with us Crush you to die The miners versus mobs Here comes a rush Creepers, zombies, spiders and skeletons Tonight, it ends nowhere to run So, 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 so make your move You're just time to play, play We are gonna shake it Come and make our day We'll lead in Ooh That tonight's gonna be the big fight That tonight's gonna be the big fight That tonight's gonna be the big, big fight Let's bring it in Ooh That tonight's gonna be the big fight That tonight's gonna be the big fight That tonight's gonna be the big, big fight That tonight's gonna be the big, big fight I'll lead in Wuhuuu Leute, ich hoffe euch dieser kleine Einschät in das Spiel Hillcane Rising Hat euch gefallen Mir hat das Spiel generell immer noch Spaß gemacht Und es wird auch nicht langweilig dadurch, dass du irgendwann halt bessere Maschinen bekommst Also Fahrzeuge bekommst Ja, ich hoffe, dass ihr alle ein Abo dalässt Und dass euch Video Spaß gemacht hat Und dass ihr immer die geile Glocke aktiviert Ich wünsche euch einen schönen Tag und sage einfach nur noch Schau, Kakao